Falls ihr dieses super weiche und saftige Bananenbrot nachbacken möchtet, schaut euch das Video an. Hi und Willkommen auf Lecker im Landhaus. Als erstes 80 Gramm Walnüsse hacken und beiseite stellen, die sollten aber nicht zu klein sein. Man kann sie noch etwas andrösten, wenn man möchte, ich mache das nicht. Als nächstes drei Bananen schälen und mit einer Gabel zerdrücken und die Bananen müssen reif sein oder sogar sehr reif. Das muss dann auch beiseite stellen. Dann 100 Gramm Zucker, eine Prise Salz, ein Päckchen Vanillezucker oder auch etwas Vanillepaste und zwei Eiergröße M. Schaumig schlagen. 90 Gramm Öl hinzufügen, Rapsöl oder Sonnenblumenöl. Ich habe das Sonnenblumenöl genommen. Dann 250 Gramm Mehl T405 oder das Dinkelmehl T630 und ein halbes Päckchen Backpulver mischen und sieben. Als nächstes das Bananenmus hinzufügen und alles zügig miteinander verrühren. Aber nicht zu lange rühren, sonst kann der Kuchen später klitschig oder speckig werden. Und ganz zum Schluss noch die Walnüsse unterheben und den Teig dann in eine 25er Kastenform füllen. Die Backform natürlich einfetten und mit Mehl bestäuben. Man könnte jetzt noch eine Banane halbieren und mit der Schnittfläche nach oben einfach auf dem Teig platzieren. Das macht den Kuchen aber nicht so lange haltbar, deswegen mache ich das nicht. Und gebacken wird das Bananenbrot im vorgeheizten Ofen, entweder bei 180 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 160 Grad Umluft, ca. 50 Minuten. Die Backzeit hängt natürlich wie immer vom Backofen ab. Mein Bananenbrot war 50 Minuten im Ofen. Und ich habe es mit Umluft gebacken, macht auf jeden Fall ein Stäbchentest. Falls ihr das Bananenbrot auch ohne die zusätzliche Banane backen möchtet, damit es länger haltbar bleibt, schneidet euer Bananenbrot nach ca. 10 Minuten Backzeit der Länge nach ein. So kann es kontrolliert aufgehen. Und mit der zusätzlichen Banane müsst ihr das natürlich nicht machen. Ich hoffe, ihr könnt auch gut erkennen, wie wunderbar weich und fluffig und saftig es geworden ist. Ich kann es euch wirklich nur empfehlen, das Rezept. Danke fürs Einschalten, viel Spaß beim Nachbacken und bis zum nächsten Mal. Tschüss, ihr Lieben.